Ihr dürft euch ja diesen Sommer auf vier neue Songs von Timotrea freuen, vier Singles und eine davon heißt Waldlieder. Und darin geht es um den großen Zauberer Merlin. Jetzt werdet ihr euch vielleicht fragen, was hat denn Merlin mit dem Thema Götterdämmerung zu tun? Es ist richtig, Merlin ist kein Gott, aber unsterblich könnte er trotzdem sein. Und dieser Song ist im Paganfog-Stil gehalten, denn wir wollten wirklich diese enge Verbindung zur Natur, die Merlin hat, man sagt ihm nach, er kann mit den Tieren des Waldes und mit den Bäumen sprechen, die wollten wir einfach musikalisch einfangen. Deshalb haben wir in diesem Song auch einen Gastmusiker dabei, unseren Techniker Benni am Sliding Ditcher Redoo. Und es gibt einen rhythmischen, fast tranceartigen Zwischenteil, in dem sich der Sliding Ditch und der Ebers duellieren. Und ihr werdet in diesem Song vietnamesische Maultrommeln hören, die das gemeinsame Intro spielen. Der Text basiert auf einem Gedicht, das ich unglaublich liebe, schaut es vielleicht mal nach. Es ist von Nikolaus Lehne und hat den gleichen Titel bei dir.